betete Jesus Christus. Da steht er ja leibhaftig wieder in der alten Stube. Was ist das für eine Sprache? Seid ihr vom hitzigen Fieber aufgesprungen? Oder wollt ihr eine Komödienrolle an mir probieren? Ein Foto. Das ist die Zeit, meine alte Knecht so zu essen hat. Diese Namen. Hier, wisst ihr noch, großer Gott, was ihr mich dafür eine Angst einjagt? Ich hab euch immer so lieb gehabt. Und was ihr mir dafür Herzeleid hättet anrichten können. Ihr saßt in dem Schoß, wisst ihr noch? Dort in der roten Stube, gelb, Vogel. Das habt ihr freilich vergessen. Auch der Kuckuck, den ihr so gern hört, denkt doch. Der Kuckuck ist zerschlagen, in Boden geschlagen. Die alte Susse hat ihn verwettet, bis sie die Stube fegte. Ja, freilich. Und da saß ihr mit ihm im Schoß und rief Potto. Und ich lief vor euch den Portugal zu holen. Jesus Gott. Warum muss ich Alter Lisa da fortlaufen? Und wie mir die Kreis über den Buckel lief, ich das Zetergeschrei hörte draußen gehört, spring herein und da lief das Hemdblut und lag am Boden und hatte Heilige Mutter Gottes. Warum mir es nicht? Als wenn mir ein Kühl eiskaltes Wasser über den Nacken spritzte? Aber so geht's, wenn man nicht alle Augen auf die Kinder hat. Großer Gott, wenn es ins Auge gegangen wäre. Was dazu noch die rechte Hand? Mein Lebenstag, sagt ich, soll ich kein Kind mehr ein Messer oder eine Schere oder so etwas Spitziges, sagt ich, in die Hände kriegen, sagt ich. War zum Glück noch Herr und Frau verreist. Ja, das soll mir mein Tag des Lebens eine Warnung sein, sagt ich. Jemini, ich hätte vom Dienst kommen können. Ich hätte Gott, der Herr verzeiht euch gottloses Kind, aber Gott lobt, es halte glücklich bis auf die Wüste nahe. Ich begreife kein Wort von allem, was du sagst. Ja, Geld. Das war auch eine Zeit. Wie manches Zuckerbrot oder Biskuit oder Makrone ich euch hab zugeschoben, hab euch immer am gernsten gehabt. Und wisst ihr noch, was ihr mit Runden sagt im Stall, wie ich euch auf des alten Herrn seine Schweißfuchsen setzte und euch auf der großen Wiese ließ herumjagen? Daniel, sagtet ihr, lass mich zu einem großen Mann werden. Daniel, du sollst mein Verwalter sein und mit mir in der Kutsche fahren. Ja, sagte ich und lachte, wenn Gott Leben und Gesundheit schenkt und ihr euch eines alten Mannes nicht schämen werdet, sagte ich, so will ich euch bitten, mir das Häuschen drunten im Dorf zu räumen, das schon eine gute Weile leer steht. Und da wollte ich mir einmal 20 Wein einlegen und Wirtschaft in meinem alten Tag. Ja, lachten. Geld, junger Herr, das habt ihr leid ausgeschwitzt? Den alten Mann will man nicht kennen. Da tut man so fremd, so fürnehm. Oh, ihr seid doch mein goldiger Junker. Freilich hat ein bisschen Lucker gewesen. Nimmt mir es nicht übel. Wie es eben das junge Fleisch meistens ist. Am Ende kann man noch alles gut werden. Ja, Daniel. Oh mein Gott. Ja, Daniel. Ich will nichts mehr erfahren. Ich bin dein Kalb, dein verlorener Kalb. Was macht meine Amalia? Fängt an zu weinen. Das alte sind ja noch zu Freude. Das geht gut. Dass ich alte Sünder noch die Freude haben soll und der Herr seht beide umsonst. Aber weil ich stehe, nur Knochen, Fertig und grobe Freunde. Mein Herr und Meister lebe, ihn haben meine Augen gesehen. Und will halten, was er versprochen hat. Nimm das, ehrlicher Graukopf, für den Schweißfuchs im Stall. Nicht vergessen, habe ich den alten Mann? Wie? Was treibt ihr? Zu viel, ihr habt euch vergriffen. Nicht vergriffen, Daniel. Du willst wieder fressen. Steh auf! Also du bist jetzt, hast du mal los. Was macht meine Amalia? Gottes Lohn, ei, Herr, die Ehre. Eure Amalia, oh, die wird es nicht überleben, die wird sterben von Freude. Sie vergaß mich nicht! Vergessen? Haha! Ich schwänze wieder auf vergessen. Der hätte die Säule dabei sein, hätte Säule mit ansehen, wie sie sich gebärdete, als die Zeit kam. Ihr werdet gestorben, der gnädige Herr ausstreuen müssen. Was sagst du? Mein Bruder? Ja, euer Bruder, der gnädige Herr, euer Bruder. Ich will euch ein andermal mehr davon erzählen, wenn es Zeit dazu ist. Und wie sauber sie ihm abklappte, wenn er ihr alle Tage die Gott schickt.
Sein Antrag macht sie zur gnädigen Frau nach Worte. Oh, ich muss hin, muss hin. Ihr sagen, wie die Botschaft bringen. Halt, halt! Sie darf es nicht wissen. Darf es niemand wissen. Auch mein Bruder nicht. Euer Bruder? Nein, beileibe nicht. Er darf es nicht wissen. Er gar nicht. Wenn er nicht schon mehr weiß, aber wissen darf. Oh, ich sage euch, es gibt garstige Menschen, garstige Brüder, garstige Herren. Aber ich möchte durch alles Gold meines Herrn willen kein garstiger Knecht sein. Der gnädige Herr hielt euch tot. Was brummst du da? Wenn man freilich so ungebeten aufersteht, euer Bruder, dein Herr, selige einzige Erbe. Alter, was murmelst du denn da zwischen den Zehen? Als wenn irgendein Ungeheuer von Geheimnis auf deiner Zunge schwebt, das nicht heraus wollte und doch heraus sollte. Rede deutlicher. Aber ich will lieber meine alten Knochen abnagen für Hunger, lieber für Durst mein eigenes Wasser saufen, als wohl in Fülle verdient mit einem Totschlag. Schnell ab. Da steht lange Pause. Betrogen, betrogen! Da fühlt es bei meiner Seele wie der Blitz. Spitzbübische Kunst, Himmel und Hölle, nicht du, Vater. Spitzbübische Kunst, Mörder, Räuber, durch spitzbübische Künste. Angeschwänzt von mir, verfälscht unterdrückliche, mein Brief, von Liebe sein Herz. Oh, ich ungeheuer von meinen Toren. Voll Liebe, sein Vaterherz. Oh, Schelmerei. Es hätte mich mein Fußfall gekostet. Es hätte mich meine eine Träne gekostet. Oh, ich blöder Tor. Was? Au! Ich hätte glücklich sein können. Oh, überall. Das Glück, mein Leben. Bübchen, hinweggetrogen. Mörder! Räuber! Durchspitzbübische Künste. Er gerollt nicht einmal, nicht ein Gedanke von Fluch in seinem Herz. O Bösewicht! Unbegreiflicher Schleichender, unbeschleuchender Bösewicht. Du kommst da. Nun, Hauptmann, wo steckst du? Was ist? Du willst noch länger hier bleiben, Herrlich? Auf! Sattel die Pferde. Wir müssen vor Sonnenuntergang noch über die Grenze sein. Viel Spaß ist. Hurt dich! Zu Hause nicht machen! Lass uns da! Und dass keine Auge nicht gewahrt wird! Du bist weg. Ja, mach ich doch! Also ich denke dran. Kannst du gar nicht. Ich fliehe aus den Augen. Der gerinstige Verzug könnte mich wütig machen. Und er ist mein Vaters Bruder. Du hast mich zum Edelsten auf Erden gemacht. Ich habe dich niemals beleidigt. Es war nicht brüderlich gehandelt. Ernst fürchterlich deiner Untat irgendwo. Mein Gegenwart soll dir den Genuss nicht länger vergällen. Aber gewiss, es war nicht brüderlich gehandelt. Finsternis verlöscht sie auf ewig. Und der Tod rührt sich nicht auf. Die Pferde stehen gesattet, ihr könnt aufsitzen, wenn ihr wollt. Presser! Warum so eilig? Soll ich sie nicht mehr sehen? Ich zäume gleich wieder ab, wenn ihr es haben wollt. Ihr hießt mich ja über Hals und Kopf ein. Noch einmal. Ein Lebewohl noch. Ich muss den Gifttrank dieser Seligkeit vor Endes ausschlürfen. Und dann halt Kosinski. 10 Minuten noch. Hinter dem Schlosshof. Und wir sprengen davon. Kannst du weiter?